So. Wird der König der Herrscher der Tiere gesucht oder das gefährlichste Wesen oder was? Oder wie? Oder was? Wenn du die Texte gut durchliest, ich hab's dann gleich gecheckt. Aber da steht, irgendwo ist da auch noch eine Tafel. Da, wo irgendwas draufsteht. Wo ist denn die? Muss da irgendwo sein. Steht das auf der Tür, glaub ich, steht's. Auf der Tür da, wo sie dann aufmacht. Da, glaub ich, steht's. Da steht irgendwas drauf. Sechs Seelen gefesselt von den Ketten des Todes. Entfachen sie die Flammen des Lebens mit den Geistern der Schwachen. Also müssen die beim Schwächsten anfangen, oder was? Sozusagen, aber du brauchst einen Billy mit Rebecca, ja, Feuerzeug. Und wenn du die Texte von den vier nochmal genau durchliest, dann merkst du gewisse Gemeinsamkeiten. Dank meiner List besiege ich das gehörnte Biest. Ja. Welcher Viech von denen ist gehörnt? Ja, das kommt jetzt nicht drin, oder? Also müssen wir jetzt zu dem hier laufen und das lesen, oder was? Genau. Kein Wesen entkommt meiner Macht. Okay, Moment einmal. Zum gehörnten Biest gehen. Vor allem, was ist das für ein Wahnsinnsbiest? Ich rage stolz hervor und präsentiere stolz meine Hörner. Also er sagt nichts. Er wird dann der Schwächste sein. Höchstwahrscheinlich, oder? Bei ihm als Erstes jetzt Feuerzeug benutzen. Und dem nächsten war's da dann eher schon. Der, wo das, Ah, die muss ich die Reihe nach. Der, wo das gehörnte Biest besiegt, also der muss dann als Nächstes. Und dann musst du schauen, wer den mit der List besiegt. Ach so. So, die Töle da. Tu halt Rebecca auf d'Seit und tu die trennen oder so, dann steht sie nicht da im Weg. Mach Schluss mit ihr. Was, er ist der Nächste, oder was? Wieso? Macht, List, wo ist nochmal was mit List? Was, und fange beinlose Beute, das war dann die Schlange. Ja, aber du brauchst jetzt erst noch den, der wo einen Hund besiegt. Ja, wenn's der nicht ist und die Schlange nicht ist. Du laufst da an einem dran vorbei. Keine List. Okay. Flink. So. Wie war der eine Spruch? Wer ist denn flink? Kein Wesen entkommt meiner Macht. Jetzt haben wir eh bloß noch zwei. Ja, es kommt jetzt der Adler und dann die Schlange, oder? Nein. Freilich. Ja. Beim Adler ist doch dort gestanden, er besiegt sogar das beinlose Gfickert da. Bei ihm steht dort, mit meinem Gift besiege ich sogar das mächtigste aller Wesen. Ja, okay. Sonst steht bloß noch eins. Ja, das ist praktisch der King of the Road. Klar. Das ist auch ein schönes Rätsel, finde ich. Soll ich wieder mit der Rebecca spielen? Ich weiß nicht, ob da viele drin sind. Ich hab keinen Schimmer. Eine Flasche. Nein, Molotow-Cocktail. Ole, ole. So bin ich immer. Einheitssteintafel. Keine Munition oder was? Nada. Boah, da werden wir doch nicht irgendwann einmal auf Messer zurückgreifen müssen, ha? Nie im Leben, ey. Ich glaube, da Ich kann das mit einem Messer durchspielen, ja. Ohne Waffen. Ein Tyrant mit Messer, ey, ja, du Sau. Auf schwer. Da wieder auf die Rebecca switchen, weil nicht, dass irgendein Zombie kommt und sie schießt da mit der Bazooka. Nein, ach so, ja. Machen wir das weiter. Ah, jetzt, glaub ich, musst du mal schießen. Sonst hat er ein Problem, der Gutste. Und Munition hat er auch, glaub ich, nicht mehr. Hilfe, Mama. Wird da mal irgendwo Munition sein? So, das ist ja komisch. Irgendwas wird doch da in dem Raum sein. In den Betten liegt auch nichts. Warte mal, in dem einen, in dem linken Bett, glaub ich, hab ich was gesehen. Da oben ist das ein Muni. Nicht, gell? Was ist denn da? Ganz links da bei der Schachtel ist auch nichts, ne? Boah, ey. Das übertreiben wir aber schon ganz schön, ey. Für das, dass das ein Normalmodus ist. Ganz schön geizig mit der Munition. Na egal, hilft nichts. Da ist anscheinend nichts mehr. Der Bonepicker hat Papier ausgeschickt. Wahrscheinlich, ja. Der hat eh Papier ausgeschickt. Aber es gibt ja nicht, dass da gar nichts drin ist, ja. Nur das blöde Dokument, ja, gell? Na gut, in dem Areal, da war halt die eine Steintafel, die ist halt wichtig. Diese Steintafel. Oh, nur noch drei Schuss. Na, gut, 14 Schuss. gesagt Spinnen, an denen da jetzt vorbeilaufen. Geh da rein. Krieg ich die Krise. Da is er. Mach's mit der Republik platt. Ja, vier Granaten für alle zwei. Hä? Langsam übertreibst du ein bissel. Ja, jetzt glaub ich, weiß ich, was kommt. Jetzt glaub ich, weiß ich, was kommt. Da können wir uns da wenigstens ein bissel Munition sparen. Jetzt haben wir gleich. Der Schlüssel ist nämlich für einen Schrank und in dem Schrank ist ein Bausatz für die Knarre drin. Da zielt er besser. Und dann musst für das nächste Rätsel musst Billy Bazooka geben. Da ist nämlich eine Kampfstadt, denen du nicht entrinnen kannst. Da wärst du mal durch. Was die Tür jetzt ist? Keine Ahnung. Ja. Auf für die Treppen. Da drin ist nix. Doch, da ist das Rätsel. Ja, das Rätsel. Hol dir erst einmal den Waffenbausatz. Komm ich schon. Ah, Munition, Munition. Sapper, sapper, sapper. Mein Gott, ey. Bevor wir da mit dem Rätsel anfangen, mal den nächsten Schnitt. Das ist was für die Rebecca. Ja. Da ist noch ein Magnum. Tauscht gegen die Molotow-Cocktails aus und lad's gleich rein. Na. Und schon hast du Platz. Na, aber lass den Magnum erst einmal noch liegen. Und sperrst mir den Schrank da auf, weil dann ist der Schlüssel nämlich auch weg. Du stehst zu weit weg. So, jetzt wart kurz, ich mach einen Schnitt.